Neuschnee, die 48. Stunde. Walter Strolz hält die Nase in den Schnee. Genauso wie seine anderen Kollegen von der Lawinenkommission in St. Anton. Sepp, kommen. Sepp, was haltest du von der Situation in Gant? Zwischen Gseer und Gant? 31 kommen. Ich habe da unten angefangen, habe die Weg die Runde umheimen. Ja, ich schaue für sich. Um 6 Uhr morgens haben Walter Strolz und seine Männer die letzten Zufahrtsstraßen sperren lassen. Nur die Lawinenkommission entscheidet nun über die Sicherheit des Ortes, seiner Einwohner und Gäste. In diesem Moment ca. 10.000 Menschen. Abgeschnitten von der Außenwelt in einem Gefängnis aus Schnee. Aber das haben die meisten Insassen noch gar nicht bemerkt. Wie auch. In St. Anton schließen die Kindergärten nachts um 3. Das sind 5 Stunden Pause für den Pistenpark am Fuße des Arlbergs. Heute nicht. Die Anwohner versuchen ihr Dorf gegen den Schnee zu verteidigen. Der kommt zwar jedes Jahr, aber so schlimm wie diesmal war es seit 7 Jahren nicht mehr. Die Ortsteile St. Jakob und St. Christoph sind nicht einmal mehr zu Fuß zu erreichen. Es kommt nur noch die Bahn. Seit 1886 kräftigstes Zugpferd des Tourismus. In jedem Jahr wälzen sich bis zu 1 Million Besucher durch 12.000 Betten. An diesem Donnerstag sind es rund 8.000 Gäste. Übermorgen müssen viele wieder nach Hause. Mindestens genauso viele wollen hierher in den Urlaub. Es lockt die Idylle, doch es droht das Chaos. Die Männer der Lawinenkommission stecken mittendrin. Zu viel Vorsicht gefährdet den Gewinn, zu wenig auch. Walter Strolz war im vergangenen Winter 120 Tage im Einsatz. Im Keller seines Hauses laufen sämtliche Wetterdaten des Skigebiets zusammen. Die Auswertung übernimmt ein Computer. Für Walter Strolz ist es ein Kollege ohne Fingerspitzengefühl. Wir haben hier 2 Windmesser, die im Abstand von 3–4 Meter stehen. Nachher wird das Ganze schon ein bisschen problematischer. Das ist also ein mechanischer Windmesser. Da bleibt der Schnee dran kleben, der friert ein. Der ist nachher zu träge, der reagiert sozusagen auf den Wind viel zu langsam, vor allem auch auf die Böen. Und man sieht also ganz deutlich hier, man sieht es also bereits hier am Diagramm und hier nachher umso besser, dass sich die 2 Windmesser ziemlich stark unterscheiden. Also so zuverlässig sind Messdaten und so wenig kann man an und für sich mit gemessenen Daten in solchen Situationen anfangen. Es ist also die Erfahrung der einzelnen Leute, die da unterwegs sind, auf jeden Fall viel, viel mehr wert wie jede EDV in diesem Fall. Für die Lawinenretter ist entscheidend, was der Kollege meint, nicht was die Elektronik misst. Die rund 20 Männer kennen ihre Berge und sind dennoch nie sicher, was das Wetter anrichten kann. Trotzdem müssen sie raus. Bei 17 Grad unter Null und Sturmböen um die 140 Stundenkilometer. Auch eine Gemeinde wie St. Anton kann sich stillstehende Lifte nicht leisten. Ein Tag wie dieser kostet die Betreiber 140.000 Mark. Der Auftrag ist klar: Lawinen sprengen, so viele und so schnell wie möglich. Die Ausrüstung besteht aus ein paar Ladungen von Gelatindonerit, Sprengstoff. Und mit dem versucht man, die Lawinen auszulösen. Das ist eigentlich alles, wird von Hand eingeworfen, weil man bei dem Wetter keine andere Möglichkeit hat. An einer Schnur hängend, falls es ein Versager ist, kann die Ladung zurückgezogen werden. Hat das überhaupt einen Sinn, bei so einem Schneetreiben Lawinen zu sprengen? Ich meine, das ist doch ruckzuck wieder Ja, das hat einen sehr großen Sinn. Nachdem noch weitere Schneefälle angesagt sind, ist zu verhindern, dass die Lawinen zu groß werden. Und daher werden sie in bestimmten Abständen abgesprengt, sobald man hinkommt. Okay, einsteigen. Die Daten: 1,60 Meter Neuschnee. Einzelne Schneewehen sind bis zu 6 Meter hoch. Man sieht kaum mehr als 20 Meter weit. Das Gefühl: irgendwie hat es mit Pflicht, Respekt, Wagemut und Routine zu tun.
Das Ergebnis: 2, 3 Sprengladungen und die Erkenntnis, dass heute die meisten der 150 Pistenkilometer gesperrt bleiben. Bei diesen Bedingungen kann auch niemand einschätzen, wie es in den nächsten Tagen weitergehen soll. Was kann man an einem Tag wie heute eigentlich machen, wenn es ununterbrochen schneit? Ja, ist am besten, man sitzt in einem Café. Man lässt sich's gut gehen oder man macht einen Besuch im Skimuseum oder sowas. Aber die Möglichkeiten sind natürlich da schon ein bisschen eingeschränkt. Walter Strolz hat bestimmt nicht die Illusion, es allen recht machen zu können. 20 Jahre bin ich hier. Ich habe alles Wetter gehabt, weil ich auch im Januar war. Aber dass ich wegen zu viel Schnee nicht Skilaufen konnte, das habe ich noch nicht gehabt. Das ist ein Jahrhundertereignis. Das haben wir jetzt ja einige Male. Ja, nee, ich habe es noch nie erlebt. Jeden Winter einige Male. Ja. Ja, wir sind schon Jedi getroffen da unten. Ja. Naja. Gut gemästet. Solange unsere Pensionswirte noch genug Obst oder was zu essen hat, soll es uns egal sein, nicht? 50 Paletten, die normale Ration für einen reibungslosen Urlaubstag. Jede Diskussion darüber, ob Schnee oder Schnitzel für den Urlauber wichtiger ist Unsinn. Fantasien über den Tiroler Yeti entspringen eher einem Überfluss an Obstler. Objektiv ist es den meisten anzusehen, dass es ihnen an nichts mangelt. Weder an Humor noch an Alkohol. Noch früher Nachmittag. Lagebesprechung der Lawinenkommission. Die Wetterprognose verspricht kein Schnee und bessere Sicht. Schneebretter müssen jetzt abgesprengt werden. Das sagt den Lawinenfachleuten ihre Erfahrung. Das letzte große Ereignis haben wir 1988 gehabt. Das war also damals eine sehr katastrophale Situation, gewaltige Schneefälle in kürzester Zeit. Und da war natürlich die Situation erheblich verschärfter, als sie jetzt war. Waren Sie damals auch davon betroffen? Betroffen waren wir, ja. Und zwar habe ich damals meine Mutter verloren in der Lawine und das Elternhaus ist also beschädigt worden. Eine Stunde später. Aus einer Wetterprognose wird Wahrheit. Nach 75 Stunden Schneefall klare Sicht auf die Gipfel. Dort liegt der Schnee bis zu 3 Meter hoch und bedroht die Pisten hinter dem Grat. Die Gegenmaßnahme, eine Propangaskanone mit einer Sprengkraft vergleichbar mit 25 Kilogramm TNT. In den steilen Hang gefeuert löst sie die gefürchtete Gipfellawine mit fast 100%iger Sicherheit aus. Super, ja? Ihr werdet spitze. Das ist schon super, ja? Oder dass wir mal eine Lawine super, ja? Das war gut. Walter Strolz ist erleichtert. Beinahe der gesamte Hang ist abgeräumt. Das ist eine typische Staublawine. Die entsteht nur bei sehr lockerem und kaltem Schnee, wenn der Luftanteil im Schnee drin noch erheblich groß ist. Was ist das Besondere an dem? Was macht sie gefährlich? Gefährlich macht sie die Reichweite und die Druckverhältnisse in der Lawine. Also wenn man da reinkommt, wird man förmlich innen mit Schnee ausgefüllt. Der Schnee ist also ganz, ganz fein. Und das drückt einem also den Schnee sogar durch einen Reißverschluss und überall durch. Der ist so fein und die Druckverhältnisse sind so stark, dass man in so einer Lawine kaum eine Chance hat. Es ist ein Wunder, wenn man davon kommt. In den unteren Regionen geben Stimmungskanonen den Startschuss.
Die Kunde brennt, wir stürzen ab, wir nehmen den Opfer mit ins Grab. Für die Rallala, für die Rallala, für die Rallala. Doch diese Lawine wälzt sich auf und nieder. Die letzten Abfahrten schon in der Abendsonne. Das ist das Startsignal für den Hubschrauber. Den ganzen Tag hat er die Touristen aus den eingeschlossenen Gebieten um Lech und Zürs nach Hause geflogen. Jetzt soll er einen ganzen Gebirgszug von seinen Schneemassen befreien. Die Experten nennen das Durchschießen. Im Hubschrauber liegen ca. 30 Kilo Sprengstoff. Jetzt noch ungefähr 20 Meter rechts, dort wirft er einen Schuss ab in die schattige Rinne ein. Jetzt kommt er nach hier. Ja, ist ein bisschen mehr, gell? Ist aber auch nicht aufregend. Ist nicht aufregend. Wenn sie unter nichts mitnimmt, wird ja nicht, dann bringt sie nicht viel. Da spielen so viele Faktoren eine Rolle. Nur grundsätzlich ein Temperaturrückgang macht es kurzfristig vielleicht sicherer. Allerdings auf lange Sicht ist es nachher nicht ein Vorteil. Jetzt kommt sie. Das gibt eine Riesenlawine. Jetzt passt auf. Da auf der Seite kommt sie auch noch, gell? Da schaut euch das an. Jetzt schaut euch eine Lawine an, gell? Was da los ist. Das ist eine Gewalt. Schaut euch einmal das Ding an. Gell? Jetzt kommt das ganze Schindlerkar. Schaut euch das an. Das ist ein heller Wahnsinn. Der kommt, ja. Schaut einmal an, wie der kommt. Wahnsinn. Das ist die größte, die ich gesehen habe da. Wahnsinn. Das ist eine Lawine. Wahnsinn. Schau mal an, die Treiber rausgekommen. Ja, das hat hergestoben von da. Das ist alles die gleiche. Schon weiß. Der steht da oben. Schaut euch einmal da drüben, die über den Gegenhang aufgefahren. Schaut euch das an. Die kommt daher. Wir sind da sicher, aber die kriegen wir ab. Da schaut euch an. So was ist schon richtig. Kann man sich einfach nicht vorstellen. Ja, da kommt gar nicht nach. Da kommt die zweite nach jetzt, siehst du? Aus dem Kar heraus da mal. Und schon die Brillen aufsetzen. Lustig. Brutal. Jetzt drehen wir langsam die Brille auf. Wahnsinn. Heute müssen die Männer der Bergrettung nicht nach Verschütteten suchen. Sie haben der Natur die Gewalt genommen. So machen Lawinen Spaß. Der Tag danach, das gleiche Ziel. Noch sind die höheren Lagen des Skigebiets gesperrt. 100% Sicherheit gibt es nicht. Niemals würde Walter Stolz behaupten, er habe die Natur in den Griff bekommen. Seit 47 Jahren kennt er die Pisten und Hänge des Arlberggebirges. Seit 18 Jahren versucht er nach jedem Schneefall schneller zu sein als das Unglück. Jetzt geht die Lawine. Gut. Besser. Gut. Besser.
Spaß ohne Grenzen. Um 9 Uhr fordert bereits der 4. Könner die gesperrte Piste und sein Schicksal heraus. 2 Stunden später haben Hunderte ihren Schutzengel provoziert und Glück gehabt. Ich habe schon den Eindruck, ja, dass die Leute eigentlich über Risiko weniger nachdenken. Die Leute werden eigentlich dazu erzogen, dass immer die anderen die Verantwortung für sie übernehmen. Ich glaube, das spielt eine wesentliche Rolle. Die Eigenverantwortung sinkt. Die Verantwortung in diesem Fall die Lawinenkommission. Naja, glaubt man. Da drüben haben wir beispielsweise keine. Das heißt, wenn da drüben was Das passiert? heißt, ja, die Abfahrt ist also gesperrt, die ist heute zu und wenn da drüben was passiert, nachher Pech gehabt. Aus ihm spricht keine Verachtung und keine Resignation. Es ist seine Erfahrung. Sie lassen sich nicht berechnen. Nicht die Lawinen, nicht die Menschen. Walter Strolz im Gelände, allein in der gefährlichen Piste. Er wird wissen, warum er hier fahren kann. Keine Glückssträhne, hält 18 Jahre. Die Lawinenkommission geht tagtäglich, auch an einem heutigen solchen schönen freien Tag, geht sie untersuchen, wie das Skigelände ausschaut. Es gibt täglich Protokolle, es gibt täglich Entscheidungen. Daher ist bei uns nur Entwarnung, wenn der letzte Schnee, wenn die Seilbahnen Ende der Saison schließen. Dann können auch wir sagen, der Winter ist wieder, Gott sei Dank, gut vorbeigegangen. Die Fesseln für die Gewalten des Zwölferkopfes über St. Anton kamen damals zu spät. Wir haben also da 1988 einen riesengroßen Lawinenabgang gehabt mit also erheblichen Folgen und Schäden. Und aus diesem Anlass hat man dann da oben die Lawinenverbauung gemacht. Welchen Weg nahm die Lawine? Die Lawine ist, wenn man da hinaufschaut, im rechten Bereich, also auf der rechten Schulter, unterhalb der rechten Schulter losgebrochen, ist nachher durch diese Schneise, die sie sich damals geschaffen hat, runtergegangen, übers ganze Tal drüber und hier auf die Häuser los. Konnte man damit rechnen? Was man an und für sich nie erlebt hat, mit dem rechnet man auch nicht. Der Mensch lebt von seinen Erfahrungswerten und die Erfahrungswerte haben nicht existiert. Was bedeuten Lawinen für Sie persönlich? Naja, für mich persönlich bedeuten sie im Großen und Ganzen sehr viel Arbeit. Kopfzerbrechen. Sie bedeuten in einem gewissen Maße Herausforderung, aber ich muss also dazu sagen, dass ich vor der Natur und vor Lawinen einen riesen Respekt habe. Den habe ich mir also seit meiner Kindheit eigentlich bewahrt, obwohl ich ständig mit Lawinen zu tun habe. Dieser Weg führt zu seinem ehemaligen Elternhaus. Im März 88 wäre auch er dort gewesen. Aber wegen des Schneesturms blieb er in Innsbruck. Nicht nur Menschen und Lawinen, auch Schicksale sind unberechenbar.